Jetzt bin ich mal gespannt. Hier ist auch noch eins von Skiller. Das wollte ich mir auch mal abchecken hier. Rein zurück. So, was machen wir denn jetzt? Wir haben jetzt 1949. Sagen wir mal bis 2030 oder so. Praktisch noch. Und dann machen wir erstmal ein bisschen Wunschkonzert, ne? Gemischte Tüte. Was haltet ihr davon? So, jetzt checken wir mal Skiller 199 ab mit Kein Zurück. Bin ich auch mal gespannt. Skiller 199, der hat jetzt auch ein Album rausgehauen und hat wirklich sehr viele Singles rausgeballert. Bis jetzt hat mir auch die Singles sehr gut gefallen. Bin mal gespannt, das kenne ich noch gar nicht. Skiller 199, Kein Zurück. Bin gespannt. Ich weiß, dass du für immer weg bist, aber vielleicht habt ihr da oben sowas wie eine Tracklist. Pack diesen Song rein, er ist sowas wie ein Geschenk, damit du weißt, dass ich hier unten bin und an dich denk. Ich könnte saufen gehen, um zu vergessen, könnte ne Maske aufsetzen und einfach drüber lächeln. Aber ich weiß, das bringt dich nicht zurück, es ist verrückt, du bist einfach weg. Ja, da finde ich jetzt halt die Reimequalität, ne? Ist da jetzt nicht so. Ich finde aber die Atmosphäre finde ich einfach geil. Und ich finde trotzdem die Aussage richtig nice. Also die Worte, die er da getroffen hat, ne? Und mag ich sehr. Auch hier, ich hoffe, dass da oben, du hast da deine Tracklist und da dieser Song ist dabei, ne? Boah, Gänsehaut-Moment. Könnte saufen gehen, um zu vergessen, könnte ne Maske aufsetzen und einfach drüber lächeln. Aber ich weiß, das bringt dich nicht zurück, es ist verrückt, du bist einfach weg. Es trifft mich hart, weil ich da wirklich nicht drauf eingestellt war, dass du jetzt gehst, weil dir das Leben hier ein Bein gestellt hat. Ich hätte so gern einfach den Tumor aus deinem Kopf gezaubert, Platz geschaffen für den Humor, der dich ausgemacht hat. Boah, das war auch eine richtig krasse Zeile. Nochmal. Für den Humor, der dich ausgemacht hat. Gern einfach den Tumor aus deinem Kopf gezaubert. Ich hätte so gerne deinen Tumor aus deinem Kopf gezaubert. Dann Humor, der dich ausgemacht hat. Auch eine sehr, sehr geile Reimequalität. Auch schön betont. Ne? Am Ende hat sich das nicht ganz gereimt, aber der hat es so betont, dass es einfach perfekt geklungen hat und sehr, sehr nice Zeile, auch vom Gedankengang und von der Wirkung auch dieser Zeile, ne? Sehr, sehr schön. Platz geschaffen für den Humor, der dich ausgemacht hat. Hab dich als Kumpel und als Freund geschätzt. Hattest immer einen Rat auf Lager, ging's den Leuten schlecht. Du bist. Ich immer als Kumpel und als Freund geschätzt. Du hattest immer einen Rat auf Lager. Ging es diesen Leuten schlecht. Ging's den Leuten schlecht. Nice. Du bist für immer mein Freund. Ich schließe meine Augen, Bro. Wir sehen uns in meinen Träumen. Ich könnte saufen gehen, um zu vergessen. Könnte ne Maske aufsetzen und einfach drüber lächeln. Aber ich weiß, das bringt dich nicht zurück. Es ist verrückt, du bist einfach weg. Ich könnte saufen gehen, um zu vergessen. Könnte ne Maske aufsetzen und einfach drüber lächeln. Aber ich weiß, das bringt dich nicht zurück. Es ist verrückt, du bist einfach weg. Die ersten Tage und auch Wochen war. Hab ich auch schon gesagt, dass die Hook einfach mega geil ist? Ohne Scheiße, da kriegst du echt Gänsehaut. Eine sehr, sehr schöne Stimmfarbe, die dann der Hook hat. Und sehr schöne Melodie. Und auch die Aussage, ne? Die Message dahinter. Passt sehr, sehr gut. Also das ist wirklich einer meiner Lieblingstracks von Skiller 199. Das gefällt mir sehr, sehr gut. Auch das Video ist sehr schön gemacht, ne? Auch diese traurige Stimmung halt, ne? Dass er da komplett alleine, einfach ganz chillige Kamerafahrten auch, ne? Diese Atmosphäre, die das Ganze aufbaut, richtig schön.
war es eine Qual. Ich weiß, du wärst geblieben, du hattest keine Wahl. Ich hätte so gern mit dir den nächsten Atemzug genossen. Stattdessen hab ich 1000 Tränen an deinem Grab vergossen. Und ich weiß nicht, wie der Track hier endet. Vielleicht send ich eine Botschaft und der hat kein klares Ende. Ich mein, hier geht es nicht um Flow oder Takt. Es geht um meinen Bro, den ich jetzt nicht mehr hab. Geht hier nicht um Takt oder den Flow. Geht einfach nur um meinen Bro. Hab. Geil. Weil wieder einfach dann komplett von der Technik her komplett umgedreht hat, ne? Geht nicht um den Takt und um den Flow, sondern um meinen. Und dann sagt, dann reimt er aber nicht auf Flow direkt, sondern erstmal auf, dann sagt er um meinen Bro. Dann hab. Hab ist ja dann. Takt hat er als erstes gereimt. Da dreht das dann wieder um. Richtig schön. Auch eine schöne Reimesetzung, eine schöne Technik, die er hier hat. Und dabei auch noch eine schöne Reimequalität trotzdem auch in den Parts, ne? In den Parts eine schöne Reimequalität. In der Hook fand ich das jetzt nicht so wichtig, so dass er jetzt eine krasse Reimequalität da drin ist. Da ging es halt mehr um die Atmosphäre, um die Aussage, um die Message, ne? Auf jeden Fall. Bei Hooks bin ich halt immer so, da bin ich nicht so krass kritisch immer, weil da denke ich mir so, da sind mehrere Faktoren, die halt so eine Hook ausmachen. Aber in den Parts, ne, hat er auf jeden Fall auch gezeigt, dass er auch eine schöne Reimequalität am Start hat. Und ein sehr, sehr schöner Song. Ein sehr, sehr schöner Song. Gönnt euch den auf jeden Fall. Also hat mich auch sehr, sehr berührt. Hat mich auch an meine verstorbene beste Freundin damals erinnert und an einen verstorbenen guten Freund. Rest in Peace auf jeden Fall. Hat schon einen nachdenklich gemacht. Liked es auf jeden Fall. Gebt da gerne einen Daumen hoch. Abonniert auch den Kanal. Checkt auch gerne das Album. Ne? Den Beat hat Jackson gemacht. Video MK Films. Mix und Mastering GLA Studio Mannheim. Also sehr, sehr gutes. Sehr, sehr gutes. Sehr, sehr schönes Video. Sagen. So, war sehr, sehr emotional. Können wir denn noch mal gucken? Könnte man jetzt noch. Ich hätte jetzt einfach mal irgendwas, was mir gerade hier angezeigt. So, der Philly hat einen Song rausgehauen, Blase, produziert bei Chief Diggin. Uns das mal gönnen. Oder ist es noch nicht draußen? Das ist am 11.09. Okay. In 2 Tagen erst, okay. Dann checkt das auf jeden Fall mal in 2 Tagen ab hier. Hier ist der Link. Boah, das hat mich auf jeden Fall emotional gerade schon gut gekickt. Muss ich schon sagen. Und wir hören uns das nochmal komplett an, ohne Stoppen. Ich weiß, dass du für immer weg bist, aber vielleicht habt ihr da oben sowas wie eine Tracklist. Pack diesen Song rein, er ist sowas wie ein Geschenk, damit du weißt, dass ich hier unten bin und an dich denk. Ich könnte saufen gehen, um zu vergessen. Könnte ne Maske aufsetzen und einfach drüber lächeln. Aber ich weiß, das bringt dich nicht zurück. Es ist verrückt, du bist einfach weg. Ich könnte saufen gehen, um zu vergessen. Könnte ne Maske aufsetzen und einfach drüber lächeln. Aber ich weiß, das bringt dich nicht zurück. Es ist verrückt, du bist einfach weg. Es trifft mich hart, weil ich da wirklich nicht drauf eingestellt war, dass du jetzt gehst, weil dir das Leben hier ein Bein gestellt hat. Ich hätte so gern einfach den Tumor aus deinem Kopf gezaubert, Platz geschaffen für den Humor, der dich ausgemacht hat. Hab dich als Kumpel und als Freund geschätzt, hattest immer einen Rat auf Lager, ging's den Leuten schlecht. Du bist für immer mein Freund.
Ich schließe meine Augen, Bro. Wir sehen uns in meinen Träumen. Ich könnte saufen gehen, um zu vergessen. Könnte ne Maske aufsetzen und einfach drüber lächeln. Aber ich weiß, das bringt dich nicht zurück. Es ist verrückt, du bist einfach weg. Ich könnte saufen gehen, um zu vergessen. Könnte ne Maske aufsetzen und einfach drüber lächeln. Aber ich weiß, das bringt dich nicht zurück. Es ist verrückt, du bist einfach weg. Die ersten Tage und auch Wochen war es eine Qual. Ich weiß, du wärst geblieben, du hattest keine Wahl. Ich hätte so gern mit dir den nächsten Atemzug genossen. Stattdessen hab ich 1000 Tränen an deinem Grab vergossen. Ich weiß nicht, wie der Track hier endet. Vielleicht send ich eine Botschaft und der hat kein klares Ende. Ich mein, hier geht es nicht um Flow oder Takt. Es geht um meinen Bro, den ich jetzt nicht mehr hab. Sehr, sehr geil. Sehr, sehr geil. Wirklich eins meiner Lieblingslieder von dem guten Skiller 109. Und ich glaube, ich habe mich da ein bisschen vertan am Ende, als ich gesagt habe, hier, er hat ein AB-AB-Schema hat er ja benutzt. Und ich dachte, der hätte das ja zumindest trotzdem noch irgendwie vertauscht. Hat er aber nicht. Also es war auf jeden Fall, ja, es war richtig AB-AB-Schema. Richtig schöne Reimetechnik auch mit dabei gehabt. Auch hier nochmal 26.04.1985. Am 28.09.2016. Rest in Peace. Ich habe das Leben geliebt, meine Tage genossen, so gut wie jeden Tag genutzt. Gerne wäre ich noch geblieben. Starke Worte. Starke Worte. Auf jeden Fall.